Wo kommst denn du her? Ich hab gemeint, sonnige wie du gäb's gar nimmer. Da ist der Drachen auf einmal ganz zutraulich geworden. Es hat halt noch nie jemand so freundlich mit ihm geschwätzt gehabt. Er hat dem Miguelito erzählt, was er für ein unglücklicher Tropf sei und wie er vor allem müsse Angst haben. Der Miguelito tröstet ihn. Jö, du bist denn schon noch ein Arme. Weißt was? In dem Fall will ich von heute an zu dir schauen. Ja, ich bin nämlich ein Starker. Vor mir haben alle Angst. Dafür fliege ich auf deinem Rücken durch die Luft und du bringst mich überall her, wo ich will. Ja, aber nur, wenn's nicht gefährlich ist. Der Drache hat seine Flügel ausbreitet und ist in die Luft. Zuoberst auf dem Berg oben hat der Miguelito unter sich die Hütte von der Hex gesehen. Hey, du! Ich muss jetzt da unten von dieser Hütte das Dach wegblasen! Du darfst mir dabei helfen, gell? Stosse mal mit dem Flügel ein bisschen an. Er macht eine gute Falle. Aber tut's mir echt nicht weh. Nein, sind ja nur Bretter. Also, ich blas jetzt und du stossest runter. Der Drache kommt kaum an die Hütte an. Schon ist das ganze Dach samt einem Stück von der Mauer den Berg abgebuldert.